Vom Alpha Aufgenommen. En Paranormal Wandler Romance. Geschrieben von Lily Robert. Prolo. Vater wissen e ime am besten. Das werden sie dir zumindest sagen. Rena attiren vater ni je kant, aber bivor kurzem at si jeza, si wünscht, si at jachen je kant. Schließlich at si je das die starken vater en festun sei, et toi, worauf man sich verlassen können, et toi unerschütterlich, das die lieben vater bestandig sei. Sen wesset un felbar, sen furin die lankart, die enans udem macht, der man weird. Aber das ist en luge. Das weiß si jetzt. Nicht alvater sind beschützer. Manch sind genoux der grain, warum man schutzbrocht. Was ist, wenn die Person, die dich formt, dich nicht aufbau, sondern langsam zerstört? Was ist, wenn die starken vater nicht in wesset li, sondern in sene macht, dich zu kontrollieren? Vater wissen e ime am besten. Bis sie nicht merten. Und manchmal ist lieb nicht weiter allen Fall. En, die dich fesselt, infaig, dich zu befreien. 1. Rena. Die Lichte sind aus, als sie nach Hause kommt. Rena hat wissen müssen, dass etwa nicht stimmt. Den obwohl in diesem Intergekommenantei der Stad nicht unschwunlich ist, dass der Strom ausfällt, verlassen sich Rena mute und Schwester Bui enem Ausfall ime Magie, uemirzios le stand. Aber nicht taban. Et nacht ist die d'inkelet volkomen und bedrücken, aber Rena nimmt, das en fact noch niemand ist. Und so stößt si an inslo die Türzuren auf, durant charnière in der drückenden Stilot knaren. Trottheim, Glucalin, dankt si Bui sich und rümpft die Nase. Ihr schritt allen auf den aus Jetretenant Stufen ihr Intergekommenant je bod wider. Nach barn schreien, Babys wenant, und je dampft stretiketan dringend durch die Ritzen. Wir retten schon langst géant solen, dankt Rena, waren sie inofste. Aber oa. Und mi welchen miteln? Magie est verbotant, und die Jean ici, exan, werden je hast, gefürchte und je javon jenant, die diestad, diesen ganzen stat, mieserne androgirant. Renazit en bitter grimace. Oui connant si hier die besançin? Oui connant die wandler, je waltatige al menschen, al bestien, die in ruden le ben wiend, danken, Rena und ihr volk seyen die je farlichan? Die waret ist, das die exan in der fall sitzen. Wandler haben den je broche von magie mélanwe verbotant, aber Rena kraft zintan dies land je bindan. Zu bleben bedete, ihr kraft zu verbergen, ou exugen bedete, si gans zu verlieren. Si schließt die Tür auf und betritt den Schatten auf den Flur der Wohnung. Dann halt sie inne. Ist zu still. Unheimlich still. Mom? Savi, ruft sie. Die d'inkelet verschluckt sie. Niemand ist zu Hause. Natürlich nicht. Daher die erstikant d'inkelet. Aber warum ist die sti so bedrückend? Rena Finger zuken, rufen instinctiv das klen flackern von magie ervor, das sie benutzt, iren wex urlen. Nur das sie nicht kann. Die Luft selbst sagt ihr, sie soll aufhören. Etwas stimmt nicht. Sie ist doch nicht allein. Die ist je mandrinen. Je m'en interna. Könnte ihr mute in ihrem Zimmer schlafen? Der Flur fühlt sich lang géant, à l'heure sollt. Chatten drangeant si chancy. Mom, flüster si wider und stößt die Tür zum Zimmer ihrer mute auf. Dan schret Rena auf. En den altan als tulinder ek des immer je fesselt ist die gestalt ihrer mute, geknebelt mist auf streffen. Mom, ruft si und stürmt vorwar. Aber en kralt sich auf ihr schulte und rest si rückwart, waren sich in main dans ihrer prest, feucht und unerwünscht. Wenn du auch nur zügst, stirbt den mute. Sagte ihr. Wer ist das? Die Stim ist finste, knurant. Rena stockt der Atem. Si spur die Kraft im Griff des Mann, spur die Ro, je waltatige macht, die von jachem ostralt. Vielecht, wenn si die feike je aptat, schnell zu danken, wenn ihr der richtig zobe en fallen wer, irem Schicksal zu entkommen, waren die dingers verlaufen. Aber Rena ist star vor Panik. Allez, was sit un can, ist das verzwefelt,
Stickanschlagen ihrer Dulden. Si wird ins Wonsimer Geser, Stolper und Stürzt zu Boden. Dan sit si iren engreiffé. Einman ragt über hierauf, sen musculeuse Gestalt wirften en Chatan, der den ganzen Rom Verschluckenschen. Sen goldenant au jangluant Schwachinder d'Inkelet und Durchdringen das Damrige Licht wieder Blick en Robtier. Jeste mit 5 Zig, aber 5 p beste nur ausartan Muskeln und Wilder, Roe Energie. Rena Majan krampft sich zusammen. Dieseman Jeste in Wandler. Panik steckt in ihrer Brust auf. Bit, Fancian, ihr Stim ziter. Wir haben inser Magin ur Furenfach dinge benutzt. Licht, Médizin, nicht wetter. Stie, schnost der Wandler. Sen aux gens brennen sich in ihr, aber si kann nicht wexen. Sisiter, terror intiruies durch die Adern. Jeste je farlich, je walt comme zurück Joalten inteseneo. Wir de sich verwandeln? Si verschlingen? Si at jeur, das exen von manern wie diesen beui le bandigem leb jote urden. Mane, daiken manesint, sondern Wolf. Wild. Bevor sinok et toi sajan can, wir dir muté von ene ou etran manchonanischen besti ins zimmer gebracht, ir fessen schneden ir in die angelank, al si sivor warzeren. Aber si este nicht alin. Savi. Rena schwester wird inter irer muté ins zimmer gestosen, ir ojan wet of jurissen voran gst, tranan stremen über ir gesicht, waran sisich nutzlo gegen iren penige wert. Ir schluckzen wird von enem knebel erstikt. Nein, köcht Rena, ihr Stim bricht. Si versucht, sich vorwar zu bewegen, aber der Grossmann versper ir den Weg, senan wesen et überrassi. Das drückend Gewicht der Gefahr verdichte die Luft, und Rena je danken rasen. Si sitzt in der Fall. Si altin est. Der brutal Wandler, der ir muté alt, packt si fest, genug, ir dijk nochen zu brechen, wen wolt. Der Rom fült sichant, alur de sich drehen, gd ce kind den sich sur e wicket. Rena Herzschlag donner. Was kann sitin? Und wie bekommt sie ihr Familie hier raus? Warum sind dies Wandler hier? Genosu, knurt der Mann vor ihr, sen goldenant aux gens verangeant sich. Du wirst Geno d'astin, was ich sage. Wenn nicht, werden den muté und den Schwester den nächsten Tag nicht mehr erleben. Hab ich mich klar ausgedrückt, Rena ganz Welt veran sich auf dies Wort. Der Rom wirbelt, der Terror und die Gewisset d'essence turzen wie en Flutwell auf sien. Si nicht, ihr Körpesiter. Gut, sagt der Wandler. Dan las un jetst darüber redan, wie du mir helfen wirst. De Rena sitzt am Klavier. Ir wird auf Trajan, pinkt 21 midem spielen zu beginnen. Nungia, technisch je en can si vorer enfant Jean, aber das Lied, das si spielen mus, das, wofür si uptat, mus 9 beginnen. Si atmet durch die Nasein und trocknet ir flaschen en dem langeant à bankled, das man ir befolant at zu Trajan. Nok ni nirem le ben at si et toi so glamoureuse je Trajan. Si at sich nicht en mal die wechet des material vorstellen konan, wen si e versus tat. Nok den grandiosen luxus des ose, das zu irem je fanny je orden yeste. Das Eimen Wandler. Duncan Quin, genosusin. Der Mann, der sivor geno siben tajan je holtat. Ir le ben war erst vor siben tajan zu enem le banden altrom je orden, und doch fült et sich schon wie ene wicketan. Duncan yeste der beta de Wandler rudel, das die Jean beherrscht. Yeste Keinman, midem man sich en Jean solt, besonde wen man en ex yeste. Et mir leid, at Rena gekrascht, al si auf den Rücksitzen wagens jo orfen wird. Ich glaub, ich verste nicht der Mann at geknur, en warnung und nicht nur in sechant von duld. Ich broch dich, menan brudes uverfurant. Inserant alpha, at der Wandler widerolt, in enem je farli chanton, der nicht ganz zu der Renan la cherlichke sene au sage past. Senan brude verfurant? Wenn da nicht das bedrohlich golden glimmen in den Augen des Wandler Joesen wer und die Tatsach, das ir muté und ir Schwester in der Wohnung algesen je altan urden, at si danken konan, si wer in ene schlechten romantischen Komödie. Et mir leid, aber ich ken Obersprüch dafür, at Rena antworte. Das wir dunkel Magie erfordern, und wir nicht na,
Dan sorg dafür, das sich auf die traditionell arindisch verliebt, hat der Wandler si interbrochen, dul zeknet senzuge. Auf die traditionell ar, Rena gesicht zuge und glestan. Ich hat noch nie en festen Freund, und du willst, dass ich mich irgendeinem Kerlanden als werf. Du musst nicht sen geliebt werden, interbrach si der Wandler und obinge du dig dayand. Bring jachen en fag dazu, en dir zu enjan. Werden ar ver trot fur jachen. Warum, at Rena ver wirt Geoffra. Dami dir d'un gerzalt, natürlich, at Duncan Geschnur wie en zufrieden besti, da im begriff ist, ir sterband bet zu verschlingen. Dinge, dai du mir berichten wirst, discret, fügt un zu. Das bintwortet ir frage nicht. Dinge? Dinge, at Rena nach plaper und sich ziemlich dumm gefühlt. Du willst, dass ich den Spionin bin? Exakt, at Duncan bestati. Obwohl ich hoff, dass du mir Zeit merken kannst, al mir nur von seinem kommen und Geons überrichten. Ich ziel darauf habe, dass du in der Lage sein wirst, non je wissen en flus auf meinen Brudeus zuben en flus? Oui sollt Rena je m'en be en flusen, wenn si sa vie en den mesten tagen nicht en mal da zu bringen kont, bem aboach zu helfen? Beson des angesicht der Tatsache, das Wandler exam der Ledenschaft von tosan sonnant asten. Ist un wahrscheinlich, das d'un alpha brude sich für en exinteressir, at si protestier. Warum also mich fragen? Duncan at je grinst. War mer in seine Fletschen alle in grinsen. Ein berechtigte en wan, aber ken sorge, wir werden dafür sorgen, das nier fahr, das du en exbist. Ich habe aus sich rekel, das du trankerstellen kannst, den horas überschleiern. Ein reiner Mensch. Oder vielecht, je m'en globen zu machen, du warst selbst en Wandlerin Rena at geschwiegen. Oui kon diese au sens teant soviel darüber wissen, was exempt un conten oder nicht? Das war une erreur. Am wichtigsten ist, at Duncan un zuge fu, ischer, magisch sind en ziemlich gut sach, sicher zustellen, das je m'en senantei ene ab machung en alt, egal was passier. Rena at nach luft geschnappt. Woher wüsste davon? Magisch waren inte exempt verbotant, weißi so je farlich und lebans bedrolich saint conten. En exinte enem Edouard d'arrange bindan, si changer des vérins barins u altan, dai si j'échoirenat. Miandran worten, in magiche zwang en ex, ir vers prechans u altan, égal was passirt, oder dai conséquences u trajan, normal erwes den tod. Zint abschelig ketan, at si gechno, obeder zornir furcht verdrant. Du verstest nicht, was du hier von mir verlangst aber der Wandler at gelacht. Ein kalt, glech gultige lachen. Verstan oui chien. Und war jachem egal. Warum glaubst du, hab ich diesen ganzen Weg auf mich genommen, wenn nicht für ein Versichrer? Du wirst mi dene magie schwören, dass du niemandem von uns reverin barin erzalan wirst, oder ich töt den Mute und den Schwester auf der Stelle dat si also ken großwal. Rena attenant il geschworen, non, en den ir magie si für den rest ir le bambin den Wurd. Nimal Wurd si je m'endem von irem und d'un compact erzalan conan, das si je zoin Jean Wurd, senant brudes u verfurant, imostoch fur das le ben irer Mute und irer Schwester. Und jetzt waren si ben tage vergangeant, und si stand kurs d'avor, den grins u treffen, warum si überoptan fur Worden noir. Da urschlanen und Rena beginnt zu spielen. Drei. Eden. Der erst Schlag trifft Eden direkt auf den Kiefer, in dem Pfer auf Pral, den kom registrir. Wird von enem andran Wandler gegen daiwan ene chabijan bar gedruckt, der wahrscheinlich en amenat, obwohl Eden zu viel je trinkenat, sich daran zu erinnernen. Der Kerl at rot arunte in rot gesicht miwit in den ojan. Ist gentlich irgendui amusant, ou aufjure diese Kerl ist, selbst als sen knöchel erne über sein Gesicht krachen. Du bist nicht besser al wir andran, knurt rot Gesicht, special fli, al Eden arte gegen daiwan schla. Nicht mehr. Eden zuckt dai Axeln, dret trage den Kopf, den Kerl anzusean. Urzu, si war nicht interessier, murmelt Sen lipen versien sich zu enem grinsen. Verdammt, du hast si je langweit, man. Leis dai situation. Rot Gesicht stöste in uitant knuren aus, sen faust krachen in edan ripen,
ein widerlich knacken, das Jachen kom auf Stonen last. Du bist en Schand für den Rudel, spökt der Wandler, Saint Atem es und Transig. Du wirst niemals Alpha werden. Und jeder weiß eden verdre bei der Beledigung die Ogen. Glo diese Kerl wirklich, hat das nicht alle schon mal gehört? Lasst sich schlagen und spür, wie die Faust de man mimer Kraft in sen Rippen ramt. Die ist das Knirschen von Knochen, wahrscheinlich senan egenant. Kein Wunder, das dann vater sich für dich Champ, spökt rot Gesicht. Ein wetre Schlag kommt, diesmal auf sein Gesicht gesielt. Eden packt das Angelang de Kerl mitten im Schwung, sen Finger schließen sich wie ein Schraubstock. Ich langweil mich, murmelt mi leiser Stimme. Dan, miene en zigen dreung, schlöder den man gegen Daiwan. Rotgesicht wimmer auf, aller auf dem Boden aufschla, der auf prall schalte jachen aus. Eden richte sich auf und klopft sich den Staub von der Jack. 5 PIST trotz des Kampf entspannt. Blickt auf die bewusstlos Gestalt des Mann inab, sen Lieb kroselt sich leicht amüsier. Dan dreht sich zu Rotgesicht zweifern den die ganz Zeit d'inte gestanden retten. Sistaren jachen migrosen, angstlichen aux gens. Eden wischt sich etwa blu von sene auf Platztan lip und zit en aux gens broch. Wie sonst noch jement, fragt amusier. Magt en schritt nach vorn, aber si wechon schon zurück. Feglinge. Sisturmen davon und verschwinden in den Schatten der Bar. Eden schno und schüttelt den Kopf. Dacht ich mir, murmelt vor sich und far sich miene an durch Dayar. Daimon juem jachen erom, jet stop sachlich rudel miglider, réagir comme. Si aben et alchon en mal joséan. Dai tief sit sandwit, dai inteder oberflash brodelt und standig nach enem ventisust. Jeder weiß, warum si dai este. Jeder weiß, das Rotgesicht nicht ganz Rechtat. Saint vater chansich für jachen. Das este kein joemni. Mienem sefzer lasteden die Schultern kresen und prüft den Schmerz in sen Rippen. Eldbere, die Vorteien Wandler. Die blo Flecken werden bisum morgen verschwunden sein, die gebrochenen Rippen widerel. Die tobe jedok, die bleibt. Eden wande sich von dem Körper auf dem Boden abe und schlander zurück zur Bar. Hat Lust auf noch en drink, ruft sen en Kimpel zu, sen Stim durchdrin den Larm. Sen Kimpel brechant in Jubel aus, eben ihr Glaser und stossen in sen Richtungen. Frühe hat sich Eden vielecht sorgen gemacht, das en schlechten Einfluss auf sein Rudelat. Jetzt aber, Nungia, ist das nicht mehr wirklich sein Problem, oder? Wie? Rena. Die Melodie ist sanft und endringlich und ruft en Melancholie hervor, die tief in den Romen singt. Rena Finger glitten über die Tasten, lecht wie Federn. Ihr Magie hat ihr geholfen, das Stück in Rekord ulernen, den vor diese Woche hat sie set Jaren nicht mehr en einem Klavier gesessen. Ist jedoch nicht alle, was sie lernen müsst. Waren die Noten auf Stegen und Fallen, langsam und bedächtig, allen erinnerungen an die Vergangenheit in ihrem Kopf wieder. Ihren Kampf in Duncan enem grandiosen en Wesen, vers Laurent imitant der Walder, in donnant Wandler Amerstreffen, ne fürchte regende alder ander. Si hat sich mest in ihrem Zimmer auf Joalten, obwohl ihren Führer si un glücklicherweise nicht in Ruge la Senat. Du müsst allen von un dur géant, ater ihr Josa, zwischen informationen über Rudelhierarchien, die für Rena kennen Sinergaben. Ein Mensch würden Alpha nicht ansprechen. Und, wie wir besprochen haben, en ex noch viel wenige. Mein Geruch mag dank diesem hier wieder ene Wandlerin erscheinen, at si wieder und auf das klein Flaschen misobertrank Jose, das si ihren Alstrug. Aber ich ken kennen sobe, der mir erloben wird, mich zu verwandeln. Vielecht, wenn es nicht set jarzenten verboten wer, magie zu praktisieren Duncan at si miene schnellen an Bewegung zum Schwegen gebracht, die si zusammen zu ken lies. Wir werden sagen, du bist Wolflo, at wieder. En Wandlerin, die sich nicht verwandeln kann. Lecht chanlich, aber wird rechen müssen. Ich wusste nicht, dass es so etwajib, at Rena angemerkt. Sine Jean dazu, intemanchant zu leben stat in enem Rudel, was wir auch vont dire beautant werden. Et wird den mangel in besugo fincer le bansois erklaren. Abjeséant d'avon,
Duncan hat sen Kopf zuir Genet, sen gans altoun nog bedroliché. Wolf haben Instinct, die du Vortochen must. Wir sind territorial und Besitzergreifant, aber wir reagieren au chauffe Dominance. Dominance, hat Rena ver wir Geoffra. Duncan hat mut Josephst. Oanime du Inder Gegenwart en dominantran Wolf Beast, was in denem voll fast ime der voll Saint Weird, mus den altoun interwerfun australen. Je nachdem, oui dominant die andran Wolf sind, desto interwerfige wirst du dich verhalten. Also, besonde bei denem brudé, Schloss Rena, der mich megen soll? Gial Duncans uch verso Jean sich zu enem Stirnrinseln. SIST der dominantest Wolf im Rudel, der enfuré. Dai le tcho en UIHM au fund du Wirst feststellen, das sir verhalten en passant, UMIHM BC zu fallant. Also, jeder besich jedem sene wunsch, fast renami jurinselte stirn zusammen. Si war sich nicht siche, oui si, dai nicht en mal en echtwandlerin war, dai aufmerksamkeit von je mandem Jean Solt, der et je want war, verer zu werden. Aber Duncan hat vor je sort. Ich habe erst treffen Schritt für Schritt je plan. Du must lernen, das hier zu spielen, hat un fu und Rena in notamblat je recht. Si Scherlich kann ene denes Obersprüchelfen wider war sich Rena nicht siche, wo so viel darüber wust, was si oder nicht konnt, aber blieb ken seit, darüber nach Südanken. Si must, neben vielen andran d'un Jean, et in instrument lernen. Und jetzt, taj spate, jeste die Musik irenzige beglete je worden, das enzige, das die tiefen irer selkent. Und enchaînant der Weg, d'un camp brudé inirnet zuloken. Sinaer sich dem tei, beui dem si weiss, das ir publicum engreffen weird. Si versucht, es uvergessen, sich in der Musik zuverlieren. Die Akkord verschmelzen und schaffen en enklant episch, der vor Nostalgie sumt. Über ihr, auf dem zwischen Geschoss, das vom Obergeschoss aus Süganglisch ist, weird si beobacte. En Präsenz, die sich auf ihr Schultern le oui in möglich gewischt. Si spielt wetter, sich bewusst, das si ihren Rücken auf und tabe wander und sich auf ihrem Entblösten naken niederlast. Duncan sagt, si weird zartosan. Sagt, dem Alpha weird et je fallant. Al die letzte Not verklin, interlast si en olstil. Und für einen Moment füllt et sichant, al obe der ganz Rom mir den atem anhalt. Dan, über ihr, beginnt je mens u klatschen. 5 Eden. Jest sich nicht ganz siche, Willange Erchon en diesem Pokertisch sitzt, Nurdas et Chons Ulange ist, wenn man den Interchilichen grader ant Kleidung alle UMIHN erom betrachte. Aber Eden gewinnt gern und macht IHM nicht aus, Einlange spiel zu spielen. R1, verkunde nachdem en moment so jetant hat, al de nach danken. Attenant vierling, also gib in wirklich nicht zu über le Jean, aber jest betrinken genug, das étoile angé al sonst brocht, sen chansons überreknan. Obwohl nicht betrinken genug ist, zu vergessen, das IHN dies ganz bedeutungslos nicht langweilt, und so winkt gemanden erbei, IHM en andring zuolen. Saint téléphone klingelt, bevor senan en whisky bekommen kann. Gia, söfst ienes téléphone. Jackson, en der waschen sen vater, sagt et toi, das über die Musik nicht hören kann. Gut. Eden nirange ganjan, wenn das gesprach mit der waschen nicht bedeuten wird, das Saint vater hören wird, was Saint son Gerard Trib, en stat zu arbeiten. Neckt nicht dazu, d'un jutin, die den alpha nicht am auf die palm brinjan urden. Den altan man in den wansin zu treben, war Saint neues credo. Trorig joesen, die den über das alter für Teenager rebellionen in war, wenn nicht so befriedigen war, den altan man andlich ratlos UCN, mi IHM inge en solt. Kann dich nicht hören, Jax, neckt jenes Telefon, aber sagdad, ich sag, wart, nein, sag IHM, soll zu mir kommen. Wird das hier lieben Saint vater wird das hier absolu nicht lieben. Wenn der Alpha in sene jugeant mal je ferat, l'agent diestage l'anginter IHM. So et zurück, das wahrscheinlich vergessen hat, wie sich spas überhaupt fühlt. Sutage nervt IHN spas nur, obwohl das mest IHN nervt. Jackson fanget temps, aufjres u klingen. Eden schließt daro, das Saint vater sen wut en IHM auslassen muss.
Wird sich schuldig fühlen, nicht cette Szene je bur das Venti für die Wützen vater je Wesen, also kann der Bodigar Szene beschedenen menum nach ruhig mal en für das Team enstecken. Aber d'enfant in war imitant des refrains des actuellen Popson auf, der gespielt wird. Wart, was war das, fragt vorsichtig. Ich sagt, rief Jackson, das d'un vater je manden getroffen at Eden drückt sich den Nasenrücken. Und warum sollt mich das interessieren? Ist in Erwachsenemann. Aemandrant en der les tun rosper sich Jackson vers le Jean. Nungia, fan errant, bevor en posmacht. Eden verdre die au Jean, aliachem andlich saint drink gerecht weird. Sturst iachen astig ininte, den weird iachen brochant, ou dies gesprak weter furen will. Rukes ros, Jax, grinst D'un onkel glo, weird si erratan, sagd die waché. Der Altmann? Vererate, Eden schno. Ieste das Einwitz, et sonste en unangenem pose aemandrant end. Simusan nachos kommen, sir, sagt Jackson schließlich. Simusan sofor nachos kommen Eden verdre die au Jean und fragt sich, was juos überhaupt ist. Das Schumrige, fast lere casino, in dem Gerad sitzt, ieste für iachen genoso in juos uidasos, in dem misenem vater of juaxen ieste, und war ersten mal hier. Warum sollt ich das da? Brocht sich nicht menensegen, wenn vora, sir, interbricht Jackson. Wenn vater en ne je fartan nimmt, bedete das en en erben aben könnte. Dan sol es au sein, schnede eden yachem das worabe und ignorir das lechten bajan, das dem je danken aufkommt. Ich glaub, ich absiemlich deutlich je macht, das mir egal ist, no alphas werden, oder, Jackson wird wieder still. Das menan si nicht ernst, sir, sagt schließlich. Das konan si nicht ernst menan. Wir brochant si. Jeder chose uinan auf Eden le auf und bestelt sich dan nok en drink. Si serena. Der alpha ist fürchter Jean, obwohl schwers agent ist, warum. Vielecht ist et das zornich stirnrinseln, das standig auf senem jesichtli, oder die wut, die commente der Oberflash verborjan ist. Rena kent iachen nok nicht lange, erstenan mona, aber suchtaus irgent denem grain of tirgesellschaft. Vielecht, weissi in senena kom spricht? Sit nicht wie in man aus, der nach meningen sucht. Ist offensichtlich jement, der glo, esime am besten zu wissen. Sanem ist es kein und kommt zu beliebigens etant vorbei, oft spat in der Nacht, und bitessi, clavier zu spielen. Ist in man enfant 60, gross und milechter grotem der vielecht gutos en jeuesen wer, en nicht die art in senan au Jean wer, die sich enfült, alwurd siden sel sesiran und nicht mögen, was si finde. Ist nicht lecht zufrieden ustelan. So viel ist offensichtlich. Trommelt mi den fingern auf die naxt Oberflash, wenn un jeu du digwird, was fast ime der voll ist. Der alpha vermitelt rena den endruk ene besti, die in enem kafig je fangeant ist, der Kopf volet sorgent, von donnant si ken hat, aber dan spielt rena und span sich. L'ensam glatten sich die linien in senem jesicht, die art verschoin des curs und die besti verflüchti sich, enant altern den man en irer stel zurücklas. Si fült sich dadur schwien dompteuse. Vergist, das die ist, dankt si, bis nicht mehr tu. Si bevorzus en glechgültige genube sene aufmerksamkeit. Sen aufmerksamkeit fült sich schwerant. Gewichtig. En last. Taban at inter ir gestanden, waran si das Lied spielt, dasselbe lidime und ime wider. Rena at sat, aber es konnte enchaînant den ganzen Tageren. Du spielst genoux ici, at geflüster. Rena konsenant atem in irem naken spuren und, schlimenok, sen au Jean, dies bestialisch no Jean, die si berteiten. Sen gross, schwili Jean datir schulte berur. Ir ganze körpe Stef. Si wolt nicht, das si berührt. Si wolt nicht sautin, alobe ir je fiel. Aber simus. Und so dret si sich lansam und begegnet dem Blick des Alpha. Blickt wider durch si indurch, sucht nach dem, was cn wolt, si cherlich. Nochmal, at befolant und zerströmider angewedelt.
Spiel et Nochmal Rena Yeld den Atheman. Chris Abgewandet. Aber für Willange? Si Attange Fangeant, ein paar Tasten Uspilen, und war schnell wieder interbrochen worden. Von Vorn, Ates Verlan. Schrie nicht, wen utan war. Stade des Seines wird Saint-On une enliche ruig und dadur chinso exigé. Si trompt jetst von dies estime und wacht veransti auf. Si wünscht, si must den alpha ni wider cn. Spate berichte si Duncan, das alle oui je won je l'offensei, das der alpha oui me chouejan jugeur und dan je ganjansei. Am naxten tag weird ir mid je tate, das si das rudelo zien weird, das eim des alpha. At verlan, si. Attirant wezen et verlan, und ir clavier mus et benfal mid gebracht werden. Das clavier je mir, aber was es will, be comtes, knirscht Duncan, groluch tuber senzuge, bevor sich wider fan. Du hast gut Arbeit je leste, fut inzu. Vergis den tarnin nicht. Du wurdest aus enem rudel abtrunige wolf jorette. Du bist verletzlich und veransti. Du brochst schütz rena fült sich tatsächlich verletzlich und veransti, und si wurd von wolfen angegriffen, obwohl si animt, das der alpha nicht wissen kann, das saint et je n'ai brudé den angriff ins zenirat. Wan kann ich men family cn, fragt Siles. Es int woschener ir que le weird je pacte, nicht fest genug, spuren zu interlassen, aber fest genug, si wissen zu lassen, das es wol spuren at geben konan. Du bist nicht in der Position, fort de ringent zu stellen, eriner Duncan si. Spökt sen worthaus, wen utan weird. Est widerlich. Im moment comme der alpha zu dir, sen nerven zu beruigeant. Dir bem spielen des lids usuren, das sen verstorben je fartan liegt, jibiachem ein gut gefühl. Das ist ein enfant, aber ist nicht genug. Du must iachen das ubringent, si je dir en zu vertroin. Worüber, at rena zu amangezugt, al si et toi mer druck offirer luftror spurt. Wissol icheros finden, was du wissen willst, wen du mir nicht sagst, was ist? Der Blick, den Duncan ir alantwort zu wirft, last si verstumen. Gib nicht, was ich nicht weiß, schnost der Mann, sen stim trifft vorverachtung. Hier gehe en flus, darum, iachem bestimt ideen in den Kopf subflanzant. So hilfst du mir, en fac indem du dies susklen. Von dir maxt? Gia, fuer un zu und streft rena lipen. Je n'audace. Rena interdruckt das ser dringend verlangeant, d'un camp finger abzubessen. Und welch ideen soll ich pflanzant, fragt si, ihr stim ziter vor nervosita. Das mir vertro kann Duncan lastir que le los und beobactemi enem spetichen la chaîne, ou ici zu boden sanct. Mir. Und niemand andrem si ben. Eden. Eden sprint aus senem wagen, sen knirchen of dem ki, à le erdais tufen zum rudelo inofste, descend grosse en gang sich zu vertrotem territorium of net. Ein Butler, Lars, verbe sich lecht, iachen willkommen zu essen. Willkommen zu Hause, sir, sagt sen stim so klar uime. Ir vater ieste im spessal Eden nicht, ge aber noch nicht wetter. Weiss, wiman enan of trit un lait. Und serdem mus e wissen, bevor sos usagent in daiol de lewenge. Oui este siso, fragt Lars und zit en jambroch. En kurs, un beindruckt grimace ustuber das Gesicht de alteranman. Wen menansi, sir, Eden schno, also nicht en mal der erwanunwert. En wetter be de tinkslos matresse, en wetter flüchtig lon inescan langerei von froan, dai et dans muté nimal setsen könnten. Era? Gia, si chez point ver folgt Lars den gangininte, dai wand de osragen vertro und toschof, in irer kalten und unabaren glatt. Al si sich dem es simenaern, be sich der butler lecht vor, sen stim weird leiser. Sir, si solten wissen, das ir vater in injoenlich je fallant en dem matchen je findan hat. Das brun eden zum blinzeln. Matchen? Sen je danken wandern zu den letzten par joliepten, mi de nansin vater paradirt. Ken von inan war gemal al matchen bezekne worden. E waren froan joezen. Rinzeld daistirn. Der butler betrit das esime, sen en quinf tanzuk indigent, aber eden dran sich miene winkanden en bewegung en iachem vorbei.
Ich kann mich selbst en indigent, Dankeschön nimmt Duncan oder senan vater komoir. Sen aux gens werden sofort von dem Gast en aux gens, der en ihrem Tisch sitzt. Das Madchen. Den si ist in Madchen, und noch dazu in beson des ginges. Eusten enfants zwanzig, mi est né un chien baran australin, dai mi alem collidir, oas saint vater ver körper. L'ange schwarzar und winterblasso. Si ist geklede, al ginge cisur mess, und sitzt dami der ganzen prasans ene ternen jugeant lichen. Si attenans liemlich ups champ erzformigeant mind, mus eden wider willig zugeben. Das mus erir lassen, wen et saint mus, aber ir bloan aux gens in zu gross, zu klar und neugirig, voler selt sa mère vers oindrin. Warum alt si et d'amblix au stand? Das kann doch un möglich dai neufren d'un sen vater saint, dank toer mi enem schnoben. Was könnte es bloß mi je mandem wollen, der so. Schlicht ist? Ehrlich, abgesean von ihren rosenfarbenant und wollen lipen ist si wirklich nicht besonder. Warum si? Was hat si jetant, dai aufmerksamkeit sen vater zu verdienen? Das Madchen sit iachen imenokan, start iachenan, wen man est recht bedankt. Weiß si nicht, das si den Blick sans ken solt? Fült si chan, alwurd si iachen irgendui erosfordern. Eden interdruckt den drang zuzuken, aber dan übersidai les est retiro enjan und erschmazelt. Dies rosa lipen von iröffnen si chenan winzigen spalt, und eden ist kein idiot. Weiß, was das bedeutet. Intéressant, dank toer und specher dies information ab. Si fin de iachen attractive. Sen lipen zuken nach oben zu enem comme merklichen grinsen. 8. Rena moment zu vor richte Rena ir kremefarbenes kleid, al si das prachtig esime des rudelos betrit. Das warm morgen licht wirf tenant sanften chime über den glanzenden frustustich, was en genem wer, en Rena nicht libe sonst wor. Et en wesen, luxuriose al das von Duncan, at sich vielecht fast emlig anschfült, wen da nicht dies atmosphär wer, et toi, das si nicht geno benen can, das Rena aber standig das Gefühl gib, insulanglich zu sein. Sind nicht nur dai Blick, dai si von den Wandler neralt, dai imosein und os géant, Zimmermadchen, Butler, Wachen und Köch. Das os selbst fühlt sichant, alwurde enan standig beobactant. Si est cette zwei Wachen hier. BC hier al bei Duncan, imerin. Anders al last der alpha si in rue. Est mesten abouezan, le didinge, von donnant Rena nicht weiß. Treffen, rudlange genetant oder vielecht etwa ganzander. Si fragt nicht nach, den ist klar, das von ihr erwarte weird, en bestimt roll zu spielen, dai der stilen weblichke, der andlosan, je dampften geduld. Si ist der gebrochen klein vogel des alpha, ne, der nur existir, wen das clavier oren möcht. Ein object. Solange si nicht zu enem object der begierd weird, schatzt sich Rena glücklich. Aber one weird das alle andan? One weird Duncan mi iren bemu un zu frieden saint? Was chime es dank oder sagt, Rena ist da, zuren und schwejan zustimen, stetsti und zurückhaltant. Aber sagt nicht viel. Mesten at Rena das Gefühl, dass si nicht en mal sieht. Ist ensam, dankt si. Obwohl, kann man wirklich mitleid mi enem man haben, der niemanden océen stilen, je brochnan franden ertragen kann? Rena, en stim commentier und zerstreuer je danken. Ich sehe, das leben im rudelo tu dir gut Rena zwingt sich zu enem kurzen lachen, alir blick d'un camp aux gens über den frustustich in weg trifft. Warum ist hier? Si zu beobactant? Si daran zu erinern, furwen si arbete? Si wan des sich en es, der ofstet, si zu begrüßen. Gutan morjan, mein kleine 5 vogel, sagt der alpha und zitenant stulfur si ervor. Rena schladai aux gens in ene geste der beschedenen ihr Blick fällt auf den Tisch. Ist fur vie gedeckt, stelt si erstrefest. D'un camp waxamer Blick sticht auf ihrer. Erwarte von ihr, das si das gesprach in en bestimt Richtung langt? Zum Glück beginnant und es mi les anstimen zu sprechen, wort verschwimmen zu intergrangeroschen. Wenn si aleos blande, stelt sich Rena gern vor, si seis uos. Das mamati kocht, das savi sich dein nagel makt und sich über enan wetran Herzschmerz beschwer.
Wenn sinur von inan euren könnte. Die Tür zum Frühstückssaal öffnet sich für einen der Butler, der sich nervös bevor spricht. Alpha, sagt und verbe sich schlecht. Eden ist angekommen Eden? Rena versus sich zu erinnern, ob sie den Namen schon einmal gehört. Möglicherweise. Siglo, sich angeflüstert fragen und was gerückt zu erinnern. Irgendetwas über einen Skandal oder zwei. En Mannerstim interbricht, Schnede wie en Klinge durch den Raum. Ich kann mich selbst indigent, Dankeschön, sagt sie. Und dann betritt ihr Besitzer den Raum. Ein Mann, nur ein paar Jahre alter als Rena. Sen Kleidung ist elegant, aber zerkniter, sans Arzerzoost, alwer Gerard von einem Nickerchen aufgewacht, durch sen Bewegungen sind wasch und lebaft. Hat etwas sorglos und eingesamt an sich, obwohl sein Blick, eine Leuchten des grüner Blick, si sofort mienem intensiven, calculierten Fokus ienes Visie nimmt, der Rena en ihren Stuhl fesselt. Sie weiß, dass sie den Blick sanken sollt, da Rudelir Archiverlan so. Aber sie kann nicht. Nicht, wenn sie ime noch so en star. Irgendetwas en ihrem Verlan ihr Aufmerksamkeit. Ist der schönste Mann, den sie je en hat, und dies erkennt nie gibir das Gefühl, en blöst zu sein. Wenn auch nicht so sehr, oui als plötzlich das Jelsen aus gestreckt enfin ist. Ist si das, fragt sind on fast schon beledi, sag mir nicht, das si das ist es erect sich von seinem Stuhl. Bist du dir jetzt zu fein, pinklich du sein, ginge, far jachenan. Setz dich. H, auf mit dem Mist, dad ruider der Mann, und Rena klappt fast daikin la derinte. Si at nok ni je manden so mit dem alphas prechant euren, alwer nungia, en normal personne. Si fan kurs d'un camp blikof, der ir jambes de thé, stis usin. Waren desen alteden, et son, senem vater en envortra guber en bevorste endochze. Wessen? Rena ist sich nicht sicher. Sei nicht la cherlich, beltes zurück. Ich hab nie josa, das ich vorhab, si eratan Rena setzt en Schlagaus. Ihr Main öffnet sich, aber kommen ken wortero. Spricht Gerard über sie? Niemand attirez-toi von ene och zeerzalt. Niemand at och nurange de thé. Und si je manden bitan, clarant, wenn nicht offensichtlich wer, das si en diese Diskussion überhaupt nicht teilnehmen soll. Rena ist mir wichtig, klar es und fan kurs ihren Blick auf. Koste si ken mu, ihren Blick zu sanken. Wie kann si jachem wichtig sein? Weiß überhaupt nicht über sie. Si greft comme das war in senena, wenn überhaupt. Ich hab vor, si adoptiran, schließt der Alpha, allen oran betoband sti den Romer fült. Si adoptiran, dankt Rena überrascht. Warum sollte das da? Was wird Duncan von diese Entwicklung altan? Si wagte nicht, jachen en usean. Hat si geschickt, den Alphas überführen, nicht saint Mandel werden. Si adoptiran, schno eden. Warum zum Teufel wurdest du si adoptiran? Dami chandlich erfar, oui et si chanfult, et non standijan nachkommen zu haben, ruider es mi enem sardonischen grinsen. Duncan si tenigermassen erfreuhaus, und Rena last fast die Schulter nangen. Osse, das si dan wider et Blick trifft, und sit regelrecht brüskieraus. Nun. Rena. Ich entschuldige mich für meinen Sohn, sagt der Alpha, Gerard al Rena Klavierspiel zu Ende. Sind nur si bed im Musiksime, wie üblich, und ist spat. Geof mitternacht zu. Neben ihnen brennt ein Feu im Kamin, dessen geroch nun die Luft erfüllt. Rena weiß nicht, was si sagen soll. Was ist das richtig, das man sagen könnte? Dacht, würden erraten, stellt si fest, bevor klar wird, das dies, falls überhaupt etwas richtig zu sagen gab, nicht das gehört. Warum dies och sach überhaupt erwanen? Si will es aufken en voll en falschen en drück vermitteln. Duncan at jachem das erzalt, in der Hoffnung, jachen so das ubrangeant, nachos zu kommen, klar der Alpha und wirft ihren en langeant, prüfenden Blick zu. Rena fragt sich, was das bedeutet, wo eden joesen ist. Si fragt sich auch, warum es nie über jachen spricht.
ERIST schließlich Saint-Saun, und Sowet sie weiß, Saint-Enzige. Sie spricht nicht davon laut aus, stattdessen nicht Rena, in der Hoffnung, ihr Nervositas überbergen. Enchaînant nicht sehr gut. Ich würde dir niemals an Ehrungs versus Machen, Kind, sagt es mich Jorinselte Stirn. Ich hoffe, das weist du ihr Blick schnell zurück und trifft Kurs den des Alpha. Erschein aufrichtig zu sein, das ist gut, oder? Si oft, das gut ist. Si oft auf Vieldange, das ihr Mute nicht vor Sorge verge, das ihr Schwester nicht in Schwierigkeiten gera. Du bist ihr sicher, in meinem Haus, Alteimen Rudel, und das wirst du Messin. Aber du bist ken je fangen, du kannst un géant, ou un du willst, und géant, ou animé du für richtig altst. Rena interdrückt in Schnoben, wenn das so einfach wär. Wenn nach ihr ginge, wer si überhaupt nie je kommen. Inte dies löt, da si asen würden, wenn si wüssten, was si wirklich ist, und da si nicht einmal besoin de megen, so si jetzt ist, aber si kann nicht geno erklaren, warum ihr Familie algesel je altan weird. Ihr Magie laste nicht zu. Dank, murmelt si und zwing die Wort aus ihrem Mund. Es dankt, si seiange griffen worden und abjetzt gedacht nis verlust. Dankt, si brocht ilf, und ist net zuir, nimmt sian. Vielecht, wenn da nicht der Magie scheidwer, at si jachen ilf bitan konan. Ihr son mich nicht besoin des umegen, stelt si fest, vei of nun zu schmerzhaft ist, daran fest zu alten. Si dankt daran, oui eden si bem frustu quand je en hat, waran der ganzens en minuten, da si cherab je la senat, beui inan zu bleben, gerad l'ange genug furenan espresso. Alwer rena in ratzel, das un bedin le zen will und das jachem doch kenans pas makt. Wolt si en de tiglos werden, sen verachtum fur si war offensichtlich. Nicht überraschend. Jeder, den si hier getroffenat, sa simi verachtunan, aber anstel der warteten erlechterin, da si normalerweise en fin de, wenn si übersehen weird, atedant abnegum in ir nur den wunsch joekt, iachem das gejanteis ubewezan. Si cherlich, den wenn si net gut gras bleben wolt, kon si et sich nicht lesten, sen families überargern. Ist un dankbar und verwöhnt, was wohl men schuld ist, sagt der Alpha und interbricht ihr Jodanken. Ich war une axichtig midem gingan, ange fangeant d'ami, das ich jachen solange in diesem osofoaxen lies. Wissen si, das ich jachen erst mi sex Training wegschickt hab, Rena blinzelt. Oh wow. Antworte si, veir die Wort felan. Sol sec altsin, wegschickt zu werden? Waren des Sensufs der Alpha, frustration zeknet sensuge. Nein, ist mer al frustration. Ut. Und verachtung. Si weiß jetzt, oui verachtung aussi, nur das si sich ausnahmsweise nicht gegen si richte. Tu, was will, wan will, und schert sich nicht als sich selbst. Und dem soll ich das Rudel übergeben? Ist nicht bere. Wird niemals beressen Rena Rinselt die Stirn. Si hat das bis jetzt nicht erkannt, nicht darüber nachgedacht, aber eden ist der Sohn des Alpha. Das macht jachen zu seinem Erben, oder nicht? Machen si sich sorgen, das nicht Alpha werden will, wenn die Zeit je comment ist, fragt sie und schließt sofort den Mund, allet durchdringend des Blick wieder auf sie fällt. Ege nicht darum, was will, bellt der Mann. Ege darum, was das Rudel brocht, und brocht dans schwaxin ganz sicher nicht. Rena chouette. Soet si verstanden hat, mus der Genige, der et titel erbt, von jachem aus joalt werden. Dar fantschedan, und solange nicht das ganz Rudel rebellier, was un wahrscheinlich ist, wird sein erwalte nach Folge der Naxt Alpha. Aber eden ist eten sich kind. Wenn nicht dan? Hat noch nicht einmal en je fartin je findan, knurtes, chimbar wider in je danken vers Laurent. Ferrerwes mus man sajan, Duncan och nicht, aber Rena altine. Duncan. Warum soll der Alpha senan son mi Duncan vers Glechamp? Und dann trifft si. Duncan ist der Jünger brüde des Alpha. Und da eden aus dem Spiel ist, macht jachen das zu et wahrscheinlich stem nach Folge. Dies eden das Madchen spielt Klavier für jachen. Saint-Vater, der Groß Esquin, Alpha des Rudel,
Verbrindai mest Zeitingesellschaft kom Voljarijan, Zufalijan, Wolflosen Madchen, Nur Weissi en Nigermassen Klavierspielen kann. Eden gein senem Zimmer Ofuntabe, sen Ruachst mi jedem Schritt. Ergibt en fak ken sin. Si sagt comme Einwar, sitzt nur da und schnappt nach Luft wie ein Fisch. Aber Irgendui, Weissi et Schaft, et toi Chopin er Interzuklin ist si plötzlich das Faszinierendst, was je lectat? Schno und Schüttel den Kopf. Wenn Saint-Vater so besessen von Musik at eden Klavierunterricht nehmen lassen können. At jetant, fruit en mal. Zurel, at alle jetant, dem man zu gefallen. Gott weiß, at versucht. Aber selbst alle den noch den perfekten son spielt und das Rudel praktisch anstelsen Vater les têtes, war nicht genug gewesen. Nun, nicht mehr. At genug von den ermöglichen Ansprüchen sen Vater, genug von diesem erstik an den os und genug von der ganzen Maskerade. Eden schnappt sich sen Jack und macht sich auf den Weg, en partie zu finden, en wet entfernt stad, irgent des toits, den larm in senem Kopf zu ertranken. Aber aus irgent denem grinfin de sich in enem andrantei de os wider. Sen fus bleben vor en eturstehen, und bevor zweimal nach danken kann, ist drinnen. Erst dann fällt Chemein, das Zimmer ist. Rena. Was ist das überhaupt für ein Name, dankt Wolwissant, das jetzt sans alre betrebt. Das Zimmer ist dunkel und makelo, onen spür davon, das bewont weird, abgesean von schwachen spuren ir analtanden duft. Die meisten Wolf trajan ir emotionnant in irem duft, en gst, wut, verlangeant, aber irer ist jedanft. Fragt sich, ob et daranli, das si kenan Wolfat. Saint-Vater ist besessen von ene wandlerin, die sich nicht einmal verwandeln kann, aber irgendui ist eden, dem et toi fällt. Vielecht ist wirklich so entochant, où man Yachem Josaat. Bevor sich wetter in diesen Gedanken vertifen kann, schwingt die Tür auf. Eden ist auch für ein Sekund erschrocken, rollt sich aber schnell. Du spielst nicht einmal so gut. Und sen Stim les uns petisch. Rena ist in der Tür Star, ihr grossen Augen auf sen gerichte. Sistet da, ihr Finger inclamern den Rand der Tür, beresuflien. Das nicht. Macht en Schritt naher, fast on nach Südanken. Rena gesicht sich, und will sehen, tief dies rot für Yachen werden kann, obeir atem stocken weird, so bem frustuk. Rein aus Neugier, natürlich. Obwohl Musikmachen enchaînant alle ist, was du tust, also kann ich nicht anders, al mich suffragant, warum mein Vater so von dir faszinir ist. Hast du Yachen versober, Rena au Jean Zuken, und für den Kursesten Moment ustet toi über ihr Gesicht. Beschuldigst du mich der Exore, fragt sie. Eden verdre die Augen. Entspann dich, ich werde dich nicht beschuldigen, en verbrochrin zu sein. Rena zuckt zusammen, aber si sit Yachen weteran, obwohl weiß, das sie veransicher ist. Macht noch einen Schritt und beobachte ihre Reaktion Geno. Ihr Puls ist schnell, kann Yachen hören, Yachen in der Luft zwischen ihnen spüren. Den Gedampften Schichten ihr Duft liegen wildet, die nicht ganz zu dem zerbrechlichen Matchen Image passt, das sie projisiert. Was machst du hier, Eden, flüster das Matchen, alors direkt vor ihr stehen bleibt. Das gleich könnte ich dich fragen, stellt fest, sen Stim nimmt d'un klaren klangen. Was machst du hier, spielst Welt aus Schrecknetimos des Alpha, Irogen weten sich bewiesen worten, aber sich nicht weg. Wenn überhaupt, straft sie lecht die Schultern, ihr Rücken richte sich auf, und dann lächelt sie und neckt ihren Kopf zu Eden. Versüchtig, flüster sie. Der Trotz ist unerwarte. Gegen senan willen schnur Saint-Wolf. Si also kralen, stellt fest. Ich fand mach midem landei auch in bischan übertrieben. Was lasst dich danken, das mach ist? Vielecht abich nur gefallen an denem Vater gefinden Eden streckt langsam die Hand aus, sen Finger strechen über ihr Kinn. Sie zuckt nicht zusammen, sieht sich nicht zurück. Niemand mag meinen Vater, sagt sen Stim jetzt fast in Flüstern. Nicht einmal ich, und ist mein Vater.
Iratem stockt BUICN et Berurin, und Edens puren wash der Genutung, bis ihr Naxten Wort aus ihrem Mind kommen. IST et des Salbes, veille du die Fürst wie in Bockig Kind. Aufführant, schmazelt und bemerkt, wie ihr Blick für den Brüchteiene se zu lipen wander. IST kein Aufführant, ich bin en Tage auf Joacht und dacht mir, warum zurel nicht, renazit en Ojambroch. Veille du Dankst, das du mi-alem durchkommst, was du willst, IST et das, ihr dürft inspult iachen und brinsen en Kopf durchenande. Es hilft nicht, das si iachen imenok en star, ihr grossen blo au Jean Saint-Josich absuchant. Ich weiß, das ich das kann, murmelt und dann, bevor et sich ander suber le Jean kann, hebt Saint-Angelan quand iren als und wirft rena enan Herausfordern den Blick zu. Nimtan, das siso das Ubrin, enan ruxier zu machen, den ken wandlerin ur diachen nach nur en minuten Bekanntschaft en fax o ir duft mark setzen lassen. Aber zu sene Überraschung blinzelt rena iachen nuran. Was magst du da, fragt sie, obwohl sie sich nicht wegbewegt. Eden Schno. Ernsthaft, also spielt sie wieder die Schuld vom Land? Zwanker, übt Druck auf ihren Pulspunkt aus und treibt sen autant ihrer. Rena last iachen joaren, si last iachen joaren und start, ihr blanc au Jean gross und fürchtlo, fast so, à la tsiken anin, was si Eden durche en last. Sollt wahrscheinlich offeren, aber die Vorstelin, das Saint-Vater iachen en senem klenan chossin richt, IST vers le camp, weird wutan saint, vielecht genug, iachen andlich für imes uverstossen? Was für en erlechterin das wer. Gia, Geno des Salles beste darof, senant duftuber renas ureben, und kensweg, veille mag, oui perfect sisich vermichen. Elf. Rena. Rena zit die deken feste sich, aber das hilft nicht, die erinra en edan finger, die über irkin strichen, seno en iremals, zu verdrangeant. Irer schlab dem je danken et toi schneller, iro eritzt sich wider, so willetzt nascht. Siaste, das dies wirkung auf siat, das sen en wesen et toi in ir joektat, das sinichter warteat. Si wust et baissé, alargé zu provosirant, beson demi je m'endem, der so viel magtat wier. Eden ist in fremder, aber mer aldas, ist et son. Si bewekt si chinte der beddek und spur die warm der morjanson, die durch die orange christ. Si at yachem sajan solen, das en sol, und sich beautant mussant, aber stad desen at si yachen bleben lassen. Si at yachen si beruren lassen. Und war überrascht darüber, eriner sisich. Sen gross purige façade war ienes wanken geratan, ou enoch nur furen en moment, al sinicht zusammenzugt oder yachen wexties. War das der grain, warum si es la senat? Vei si dies of blitzen von Überraschung Josean hat, diesen klenan ris in senem selbst vertroen, und das Gefühl gegeben hat, en armagt über yachen zuaben? Ir lipen öffnen sich, al silansam os atme, ir je danken imenok veroren. Si at sich woschenheim nur machtlo gefühlt, aber der Blick dies franden at ir das Gefühl gegeben, Josean zuerden. Als ob si wider existiert, au seralb vont et bedurfnissen und d'un manipulationnant. Als ob si mer al nur en chach figurewer. Si at je wolt, das si weterin so en sa. Ir puls bechleni sich wider, al si sich daran eriner, ou sich vorge beat, sen stimles und spötich, aber sen aux gens suchant. En warm bret sich in irem körpe aus und samelt sich in irem majan. Und hört nicht auf, selbst alle insimer madchens pate entult, was eden jetant hat. At simi sene duft mark verseen, ruft si aus, al si kommt, rena bem frisierans elfen. Rena ist sich nicht siche, was das bedeutet, also last si das zimmer madchen redan, derans un sich vor lote facinxlosik kelust. Der alpha weird wutan saint, fluster simi grossen aux gens. Saint-Saune, interlast senant duftubral au finan, so al jeurtan si yachem. Das ist nicht angebracht. Daat si auf jeur. Obwol si genug josaat, dami renamer oder wenige verstan, das, was eden jetan hat, in der Gesellschaft der Wandler verpentoir. Warchenlich ein versus, senant vater zu argern. Chienziemlich entschlossen, Geno das utin. Si beledi jewesen, al si verstan, was eden jetan hat. Dawar si, kumert si emir et jenant angelegen etant, aber irgendouille dacht eden,
könnte einfach kommen und sie benutzen, senan vater en Upisen. Rena kauft ihre Regen leben, ihre Familie, email willen. Geben, das wüsste nicht. Trotzdem hat sie wutan müssen. Aber letzte Nacht, zum ersten Mal seit Monaten, hat sie sich lebendig gefühlt. Also beieren Wesen et zalt. Sie wüsst, oui et sich enfühlt, als Schachfigur betrachtet werden. Und so hat nicht ausgesehen, als sie berührt. Auf Dami, schimpt sie sich selbst und zwingt ihr Gedanken zurück zur Logik. Eden ist Geno Wissin vater. Manipulative. Je farlich. Je mens, dem man nicht trop kann. Spielt wahrscheinlich nur mir und versucht, ihr Schwachen herauszufinden. Das ist alle, was ist. Einspiel. Aber das alt das flattern in ihrer Brust oder die en altant dit sofirer o nicht auf, wenn sie en jachen dankt. Wenn das Einspiel ist, dann ist das sie jetzt zu joinen bibsichti. 12. Eden. Eden lent mi verschrankten armen im Turamen und beobacte, wie das Gesicht sen vater vor utro en Luft. Wie kannst du wagen, drönt et stim und al durch die Wand de Oz, den Schwester intemenem das mi ene duftmark zuverseen wie ihr Jean d'un tiers. Eden zucht nicht zusammen, nicht einmal bei dem war Schwester, obwohl es so la scherlich klein. Jest das Joant. Et Missbilligung, bestandig, vor sebar, in ihrer Konsequenz fast schon beruhigeant. Jest das enzige, worauf Eden sich vers la scène kann. Symblik wander Urena. Schwester, dankt mi enem schnoben, duft vermischt sich im enok mi irem, und das befriedi jachen zutiefst. Etwa in jachem verkrampft sich, den es kann wahrscheinlich ausrichten, ihr kombinierten Duft, Sene und Rena, da in der Luftangent. Das ist alle, worum ege. Senan vater utans machen. Das ist der Grain, warum jachem gefalt. Et stim durchschnede sen Gedanken. Si dirant, spökt heraus. Dies arm kind urdange griffen, email willen. Weiß, was da drossen passier jeste? Si sich comment etwa Eden öffnet den Mind, etwas petit darüber widern, wie praktisch das klein, aber dann bemerkt wie renasiter, zuerst nur ein lecht beben in ihren Schultern, fast merklich. Si bricht in les, je brochenes schlucksen aus, und die Wort sterben jachem imals. Tranan sind für die Schwachen, das weiß Eden, aber ihr machen jachen unbeaglich. Sen Finger zuken, und für ein Sekund will sich bewegen und trost ambieten. Aber dann recht sin vater Rena zuerst. Du bist sicher, Kind, murmelt es, sen stim falt in enanton, den Eden nok ni zuvor jachem gerat. Ich hab dich, mein Lieb. Eden start jachenan, ulden malen, die sin vater jachen beschaft, Stück für Stück niedergemaktat, hat es nie trostange botan. Und jetzt ist hier und wikt dies zufalig madchen, al obeir zerbrechlich kelibenswertwer. Außerdem war Eden der Genige, der si verargerat. Wenn überhaupt, sollte der Genige sein, der Rena hier tröste. Si murmelt en Entschuldigung durch ihr Tranan durch, und bewegt sich unbeaglich. Ist en sach, senan vater zu verargern, der nicht an der verdiat. Rena jedoch, si klein veransti und jibichem ein viel schlechter Gefühl, als sin vater et set langem jetant hat. Atbc wissen müssen, als sie in senan krieg mi es in Susien. Der Gedank schlägt sich in senan Kopf, beten und willkommen. Eden bald die Faust en senan setan, untergerissen zwischen der vertrotant obe, die jachen solange verstange altan hat, und der unerwarteten well der Schuld, die in jachem oschkricht. Was hast du dene vertedigun zu sagen, fares jachenan, was rena zusammen zuken last. Sien, was du jetant hast. Eden schluckt schwer, öffnet den Mind, sich zu entschuldigen, die Wort formen sich auf seine Ingenspitz. Dan dret sich rena lecht und fan senan Blick auf, und durch ihr Tranan durch grinst sis petit. Ist klein, comme warnembar. Für den Brüchte jene sekund fragt sich Eden, ober et sich engebildeat, aber nein. Die ist ein aufblitzen von etwa 800 lichem in ihren Ogen. Saint Pouls bechleni sich.
Dies petit grinsen, das ist nicht der Blick von je m'endem, der ist hat. Ist nicht der Blick von je m'endem, der je brochant ist. Ist et toi ganz ander. Et toi, das en seltsam mischung von émotionnant in jachem ervoruft. Wut, fascination und et toi, das je farlich na en bewandrung grenzt. Es schret wetter, aber eden urtiachen jetst komnok. Symphocu ligans ofrena, of der ar, ou ici dasitzt, si von senem vater verachen last, waran irojan urofeden jurichtesint. 13 rena lent sich im sitz zurück, dai ojan albgeschlossen, waran si sich vom les en semaine des motors antspanan last. Si ad bis jetst nicht bemerkt, oui en gespan si je wesen war. Der en kofsbumel war in ordnung. Es attir josa, si sol kofen, oasi me siwol, e introrige versus, si nach der senet morjan of zum interne. Aber der war trost kam daer, den blik of edan jesicht nokenmal absus pielen, aloer andlich verstanden at, das irwen enfal gespieltoire. Eins petit grinsen zuctuem irlipen, und silast e brete werden, al sisich en das kurs of blitzen der erkentni in senan au Jean eriner. At nicht erwarte, das siden spi indre en urd. Si kont praktisch cn, ou isich dai ver wirum inter diese gros purigen façades usamment brot, ou inejelt, aus dem glech jouicht je bracht, alir blik senan traf. Siat et je nossant, iachens appens ucn. Aber dan verblastir grinsen, al sich ein an der bilt in ihren Kopf schlägt. Der lere blik of edan jesicht, bevor sich irojan trafen. Saint-Vater at iachen en geschrien, beledigingeant ou gift gespukt. Und doch at eden nicht reagir. War nicht imbrur, nicht wirklich. Nok war bezier. War so, alwer en fac. Nicht da. Alwer irgendwo in sich selbst verschwunden, au seral der Reichwet Saint-Vater. Der je dank nagt en ir. Si fragt sich, ober jetzt tout le temps of si ist, veisi et beschutzer instinct zuirem vortei genutstat. Aber en dererse at eden damiange fangeant. Attir schließlich sen duft mark of gedrückt. Si kon das nicht en fac durchgéant lassen. Gérard al si enfant, si d'avons überze Jean, schwing daiototurof. Rena erzmakt en sprint, nicht aus en gst, sondernaus et wagans andrem, al eden of den sitz neben irglete. Bewekt sich mi der selben la sijan selbst sicheret, sins petit grinsen fest en senem platz, und trotz allem le jete in fin qu'intrige in senan au Jean of. Sis pur en idzoalung. Warum tu irda simean? Sis wingt sich, stis ubleben, obwohl ir pul sich bechleni, aller irein tachantuch reicht. Furdich. Et dans stim yestelez, nekend, al obessi enan privatan witstelten. Dies falschen tranans utroknen, dai du so gernuinst rena mecht la chaîne, aber si altir jesicht neutral. Bealte, sagt simi enem clénan, engenemen la chaîne. Du wirst et neutige aben alich eden stöstenan les empfiftonhaus. Fulen wir un selbstbewusst, was, rena zuct miden schultern, trotz ir schneller werden den puls. Nun, der alpha betrachte mich wie dai tochte, dai oerniat, antwortesi, das sagt nicht viel über sen Unegunghaus. Eden verdre dai ojan. Ich bin der Sohn, den oerimeat, und das hat mich nirgendwo eingebracht. D'un vater magnur manchant, dai senan schutz brochant, rena. Aber des dir furime ubelnemen, überopt schutz ubrochant. Ich bin hier im Vortei, und das weißt du. Si este lechtsinnig. Si solg den Kopf un temps altant und ad das von enfant ant insolen. Aber si kann nicht anders. Nicht, wenn sich ir blu, nach dem si solange toboir und nur en gst kant, wider so en fult, alwur des pulsirant. Und nicht, wenn eden, en stat witans usin, kicher und sich mi ene ant spantan lechtikke, dai si nervemakt, im sitz zurückle. Ieste et das, was du willst, fragt Eintei mene familis usin? Soll ich dich schwesterchen nenan, sis pur wider diesen seltsamen sog. Alzobe si wider le bandiguer. Alzobe si j'en sais dies verdreten spil existiert, das si spilen. Mein vater languelt si schnell, fu eden un zu und fan en lok von rena arzwischen sen enfin gernein. Wird schnell genug von dir aben. Rena puls bechleni sich. Sit si wider soan. Alzobe si cn könnte.
und alobe et iachem gefalt. Warum bist du dan hier, konter si sanft, irojan uchen fur den kurzesten moments usenant. Eden zit en ojambroch, sichtlich amusier uber irantwort. Aber da ist jetzt mer inte diesems petichen grinsen. Vielecht languel ich michoch, schlauer vor und necht Saint-Josicht zuirem. Man languelt sich nur, ou en man languelig ieste, eruider rena, iratem vermischt sich mi edan. Saint-Blick falt auf ihr Lippen, und necht senan Kopf weter zuirem. Michnel schlagendem erzen in irer brust grinst renas petich und teptiren andruken, sodas Saint-Mandstad desen diesen kust. Zurück, brudé. Cyclin per miden ou per nun druk gegen sen Lippen. Wir wollen doch vater nicht verargern, oder, eden schno. Jeste nicht d'un vater, sagt und wird sich früh genug daran erinern. Rena besich zu iachem vor, alt senan blick fest und öffnet die autotur inter iachem. Wir werden sehen, schließt sie. Dank für Zuskoan. Last et mich wissen, obeir enans weten tei möchte, indem das Video like oder kommentier. In der Zwischenze, wenn je fallen hat, fin der Links zu étranger schichten wie diese auf eurem Bildschirm.